Immer Pech von Karl Schmachtenberg. Der Schustermeister Anton Syr, der hat zwei Jungs in der Lier. Der eine ist Fritz, der andere Karl. Doch fließig wohnen sie bedeal. Bloß morgens früh, dat woren Last, dann hielt das warme Betze fast. Det Anton Syr, der rebt dann Wall mit aller Kraft. Fritz, Karl! Fritz, Karl! Die zwei, die quäkten dann auch, jo, doch schliepen sie lieg sie in dem No. Da wo auch nix de Marken dran, der Meister mut mit dem Riemen dran. Herr Jung auch jeden Morgen Freude traberob und hol die zwei. Und Karl, der führend schlieb im Bett, der kriegt dann ganz allein dat Fett. Da fung er in sit Oves an, sech, Fritz, ich sind doch übel dran. Der Meister kriegt mich stets am Krebs, weil dat du immer hängen schlöpst. Nee, Fritz, dat is auch ja nicht reit. Wird mir ins Hängen von der Neid. Nu, Fritz war auch kein Unmensch nit. Er lädt sich führen, ob du sieht. Und Karl schläb in gesunger Ruh. Nu hängen bis zum Morgento. Doch ist der Meister Anton Syr, sin Junges rebtet moies wieher. Und giftig stieg die Trabe rob, da komm ihm dat so in der Kopf. Dat noch bis jetzt allein die schlechte Karl darum führen immer krieg. Ha wacht, seit he, du Schlendrian, du roten Bengel hängen an, du schlüpfst so rum, du führen nicht, dat mer der Klein die Prügel kriegt. Ha wacht, wacht, Schlüngel, wusst du foppen mich? Ich soll da Lederjärven dich. Ha wacht, rief Meister Syr und Spänen in der Hand halt wir. Schwung dann der Riemen um die Hand und schuf sich führen an der Wand. Et wo ägyptisch düster fast, kein Fenster war im ganzen Kast. Holla, pass auf, du Christin fett, rieb he und knien ob dat Bett. He red ihm nu die Decke raff, nu jung dat hängen, paff, puff, paff. Der Riemen soßten drop und drop. O Meister, Meister, hüte doch ob, rieb Karl, ich liege hängen, jo. Der Fritz, der liegt ja führen, do. Doch Fritz hat rasch den Box gepackt und hat sich schnell rot gemacht. Karl krötzten und dem Bett rot und rief sich den gedarfte Hut. Herr Hülden, nee. Es ist kein Fruch, als er sein Buchs antrug. Das Schicksal mit dem Menschen löppt und es nützt nichts, wenn man hängen schlöppt. Der Schulten Syr von Karl Schmachtenberg. Der Schulten Syr, der war bekannt weithin durch ganz Westfalen langt. Das war ein nieser, starken Mann. Der Schmidt, hey, der vertellt auf an. Und was der dicke Schmidt vertellt, ist war, er kennt die halbe Welt. 6 Fuß, 8 Toll war Schulten Syren. Und breit, as wie so'n Schüren düren. Wann Schulten Syren hat gepackt, dann rieb he glich, et hätt geknackt. Willst du den Schulten Syr uns sehen? Dann fahr nur Düsseldorbens hin. In der Kaserne an der Wand, da hängt sein Bild, lieg Reiter hangt. Dat Bild, dat hängt du noch für Staat. Er hätt gedient, du als Soldat. Einmal, da worum dat passiert, grad wie Gewehr aufkommandiert, hat het Gewehr ein bisschen fast gepackt. Und knipp! Da wurde der Läuf geknackt und wo auch mitten durchgegangen und haden hängen raffgehangen. Do hat he nu so'n Isern krähen, dat hat 200 Punkte gewehen. Do hat he nu mit exerziert und alles pünktlich utgeführt. Einmal, wo he de morgens früh marschiert mit seiner Kompanie, du hast so'n Hieb so ganz verloten rumgelopen ob der Stroten. Sich hat der Schulten Syr gesagt für seinen Evermann.
Ich möcht die dummen Hippens schmieden über uns Kaserne, oben drüber. Dat hat der Leutnant oben hochgeholt, wo he im Fenster doch. Herr Reb, schulden Sie und bringst du das fertig, schenk ich dir $5, ja noch 2 dazu. Et Geld, Reb Sie, und Reb im Nu, die Hipp mit beide Beinen hängen und die jetzt im Bohren schwingen und schmied, als wenn es sie ne Schnappball wär, so über die Kaserne her. Merkwürdig, wo auch nur noch död. Die Hieb, die kriegt ja nichts mit, so lieb ich lieg in der Stallerin und lädt sich seitdem nicht mehr sehen. Ins, wo der Schmied rumgelaufen, sie ein passend Pferd zu kopen. Ich wohl seht hin Schulzen Süren, der hat noch Pferd ein Stück auf Vieren, mit Meckler, der wo drück geblieben, weil hat he mich der Hof beschrieben. Ich wos so jet wo Süren loch. Doch stung ne Mann do bei der Plog. Der Kerl hat sie die zerbückt. Doch as der sie ins Rad gestreckt, do fiel ich wohl verschreckt do hin. So'n Kerl hat ich mein Dach nicht sehen. Wie ein Bure Backes stunge do und kiek as. Komm ich nit do no. Wo will der hin? Seht he für mich. Num Schulten Süren, dat Lied do führen. Do mit schreib he der Plog an sinner Sitt, so stung noch durch die Stieb im Land, en um der Plog steht in der Hand und zeichte mit der ganze Plog, wo Schulten Süren to Süren loch, hoch in der Luft ging hin und her, as wenn dat sinnen Plogstock wär. Einmal hat henne rote Pol. Holt nee, dat war ein Angermol. Dat Döppen. Solang der Mensch kann opreiz ston, do töppert he sich Döppen. Dat is wat für je drin zu don, wieder Drut zu schöppen. Wo Menschen van der Diet verweht und Archäologen scheppen, wat fingen die Dieb in der Äd, für allen Dingen Döppen. Kultur und Kunst und also jet, wat do uns los gewesen, dat kann, wer jet davon versteht, und Döppen scherven lesen. Us platt seit Döppen für ein Gefäß, und schlichte Material in jeder Form und Farbe und Größe für Keller, Küch und Stall. Wer höflich ist, seht Döppen nicht für Gömken und Kristall, auch nicht, wenn dat und Meißen kömmt oder vom Rosendal. Wenn in sein Kinkenwütje döppt, mo do für Döppen seht, wo droht der Pass der Waterschöp, dat wär nit angebreit. Wer dörmlich is und nix kapiert, nie weet, wo jede Trümm, wird oft als Döppen tituliert, mehr frag mich nit warum. Der rote Hennes von Karl Schmachtenberg. Ich kann mein Schultit nicht verjäten. Und immer wieder denk ich dran. Ich han um erste Platze sehen. Dat he ich mir bloß von Ungen an. Dat sind Joren alt verliehen, als ich flott die Mütze schwenkt. Dat sind die Rosentiden, die verjont wie Stoff im Wink. Twort und Dön kin Rosen jeven, und et rennt so ja im Mai. Ich han noch Dücken Urfisch krähen, dat ich schraudet wär noch zwei. Wenn der Meister wie ob Socken komm je schlägen in us Hüt, schnappt ich hat er losse trocken. Und ich kriech die Besten mit. Klöpp, dat sind nur Als und Saken. Ich han ja keinen Spaß nit dran. Doch der Hens, der lange Starken, der kiekt sich das gemütlich an.
Denn's, dat woren Meistersjünken, die lehren immer drop und drop. Und drum lede du's bedünken, dem Hennes wird nicht reit im Korb. Wenn wir in der Hütt im stillen Ulkje magt, dann lebt der Hennes lieg und geht dem Meister dat vertellen. Und wir kriegen Schröpp dafür. Kriegen man dann beim Karen, nimmt das Ventin aus, die tät lieg dem Meister klaren. Und dann, wo wir drei an uns. Doch mit dessen schickes Mächten, wie der Jote Schiller sagt, ist kein ewiger Bund zu flechten. Und dat Unglück ritt nicht schleit. Dat war so. Nober Knormann hat viel Bieren und hingen Diebe raff. Und wir ließen uns verführen und blauten uns so ein paar von ab. Dat werd ich dem Meister sagen, dat soll er jetzt hin. Und ein Tolpkin dröhnen und klaren, der Hennes lebt noch Meister hin. Fort woher, als hätte er Flügel. Ganz verbiestert stungen wir. Wenn er seht, dann kriegt er Prügel, rief von Karl und froht sein Bier. Der Hennes, der Wilmken wollte Hennes treten, wenn du packen kriegst, seht er, denn er wird stark im Schmieden und der Hennes, er wird bang für Schläge. Endlich wurden Opus Bieren und die Schuling wieder an. Der Hennes war halt flott am Lieren, als wir kommen leise ran. Ah, da sind die Birnenstähler, her zu mir! Und du hiel her aus der Fehler und der Stock von Hessel dafür. Klein Wilmken fing die ganze Hühner der Männer nicht schon und dann würden die dem nicht schulen, der Hennes hätte selber Mädchen dann. Mein Lehrer, das sind Lügen, rieb der Hennes von Angst gepresst. Ich hab mich keine Birne gekriegen, ich war da nicht mit bei gewesen. Doch wat nur rum, mach ich nicht sagen. Dotto han ich nicht den Mut. Doch der Hennes, der lange Starken, der deht bei sich, der deht eng gut. Wo dat Drama dann vorüber, komm dat Beste hänger no. Und der Hennes, der lange Schüber, der kriegt seine Penning gewesselt. Das war so. Wir mussten jonnen und beten der Nummer Knormann im Pardon. Der Hennes mut mit uns jonnen und jeden Zehen an der Rennet, Jung. Langsam hingen wir zu vieren. Der Hennes lebt halt verruht. Hol den Kuckuck doch die Bieren samt dem Hennes, dem Bubbelschnut. Langsam gingen wir zu vieren, immer heller schlug es Hetz. Immer näher kommen wir, grad als wenn ob so ein Leder kloppte dicke Schuster Fritz. Als wir um de Huseck gingen, so old Knormann für der Tür. Er war gerade am besten Bingen. Langsam troten wir herfür. Und Hennes ging mit seinem elelangen Kedel noch bei Knormann hingestanden. Und wir hatten Angst um Beben, als Soldat Kopf aufgezogen. Will jetzt, rieb Knormann. Klim Wilmken sprung, als der doch sieht, Knormanns Hunk fing an zu blöcken und der Hennes rieb, biet. Endlich fing ich an zu kohlen und stotterten so jetzt von Bieren her und wir hätten nicht gestohlen und schickten der Herr Lehrer und Herr Mödus doch vergeben. Was schrieb Knormann, was? Umsprung ob! Holdes Junges, holdes Ewes, doch wir leben drop und drop. Mehr der Hennes war dann geblieben. Der Hennes bugge nicht zu bieben, der hat ja nicht mitgetan. Was, rieb Knormann, was? Du lange Schüver stehst doch he und kickst mich an. Wart mehr, wart, du jote Bengel. Du sollst doch noch denken dran. Und der Beste im Stil, der Süße hast du nicht gesehen. Und der Hennes lieb und pusten und der Old Knormann lieb hinten drin. Ne Fuhle Backentang. Das Zahnweh, subjektiv genommen, ist ohne Zweifel unwillkommen, hätt Wilhelm Busch doch schon gesagt. Das stimmt. Der alte Wilhelm hätt reit. Gemerkt hättet der Peter auch. Im Backentang hätt er ein Loch.
et Lied in Näs nit schlopen mi. Er schmied sich hin und her dabei und denkt sich, du, je hört schon Mut, wenn ich der Dank jetzt trecken lot. Doch as er ob dem Stuhl so drop, macht er die Schnute doch nit ob. Steck um, jef Doktor Bären bring, der Assistentin dann der Wink. Die nimmt ein Noll und steckt ganz flott den Pit von hängen in de Furt. Der Pit schreit au und meckt dabei die Schnute open wie noch nie. Der Tankarzt trägt mit einem Ruck, der Tank dann ruht. Dat ging ruckzuck. So schlimm, seht de, wo dat doch nit. Es ging, mint dann dort drauf der Pit. Ich wuss nur nit, dat von dem Tank die Wolle war so furchtbar lang. Der rechte Barbier von Adalbert von Chamisso. Und soll ich nach Philister Art mir Kinn und Wange putzen, so will ich meinen langen Bart den letzten Tag noch nutzen. Ah, ärgerlich wie ich nun bin, vor meinem Groll, vor meinem Kinn soll mancher noch erzittern. Holla, Herr Wirt, mein Pferd macht fort, ihm wird der Hafer frommen. Habt ihr Barbiere hier im Ort? Lasst gleich den Rechten kommen. Bald aus, bald ein, verfluchtes Land. Ich ritt die Kreuz und quer und fand auch nirgends noch den Rechten. Tritt her, Bartputzer. Aufgeschaut, du sollst den Bart mir kratzen. Doch kitzlig sehr ist meine Haut. Ich biete 100 Batzen. Nur machst du nicht die Sache gut und fließt ein einzig Tröpflein Blut, fährt dir mein Dolch ins Herze. Das spitze, kalte Eisen sah man auf dem Tische blitzen und dem verwünschten Ding gar nah auf einem Schemel sitzen, den grimmigen, schwarz behaarten Mann im schwarzen, kurzen Wams, woran noch schwärzere Trotteln hingen. Dem Meister wird's zu grausig fast, er will die Messer wetzen. Er sieht den Dolch, er sieht den Gast, es packt ihn das Entsetzen, er zittert wie das Espenlaub, er macht sich plötzlich aus dem Staub und sendet den Gesellen. 100 Batzen, mein Gebot, falls du die Kunst besitzest, doch merk es dir, ich stech dich tot, so du die Haut mir ritzest. Und der Gesell, den Teufel auch, das ist des Landes nicht der Brauch. Er läuft und schickt den Jungen. Bist du der rechte kleine Mulch? Frisch auf, fang an zu schaben. Hier ist das Geld, hier ist der Dolch, das beides kannst du haben. Der Junge denkt, der Batzen, druckst nicht lang und ruft verwegen, nur stillgesessen, nicht gemuckst, Gott geb euch seinen Segen. Er seift ihn ein. Ganz unverdutzt, er wälzt, er putzt, er kratzt, er stutzt. Gottlob, nun seid ihr fertig. Nimm, kleiner Knirps, dein Geld nur hin. Du bist ein wahrer Teufel. Kein anderer mochte den Gewinn, du hegtest keinen Zweifel. Es kam das Zittern dich nicht an. Und wenn ein Tröpflein Blutes ran, so starr ich dich doch nieder. Ei, guter Herr, so stand es nicht. Ich hielt euch an der Kehle. Verzucktet ihr nur das Gesicht? Und ging der Schnitt mir fehle, so ließ ich euch dazu nicht Zeit. Entschlossen war ich und bereit, die Kehle euch abzuschneiden. So, so, ein ganz verwünschter Spaß. Dem Herrn ward's unbehäglich, er ward auf einmal leichenblass und zitterte nachträglich, so, so. Na, das hatte ich nicht bedacht, doch hat es Gott noch gut gemacht. Ich will's mir aber merken. Königshof von Anita Hütten.
Der Burenhof mit Schür und Stall noch mitten in der Stadt, so zwischen Kerk und Platz Laval und Schul und Hallenbad. Völl hungert Jor, in Freud und Not sind dran vorbeigelopen, bis Hus im Hus und Strot für Strot de Freit kum angekroben. Zwei Kerketün luden drüber hin und soren kühn noch rasen, wo Hütgen Helmken miete sinn, wo mehr noch Autos rasen. Füll Schwalben boden du ernist, sind hin und her geschoten, der Duft von Äd und Heu und Mist trug durch die ollen Stroten. Et Mäus, in aller Herrjots früh, der Fried wo noch am Pennen, weckten der Hahn mit Kikeriki, Us und sin Jackerhennen. Du schepperten durch unser Träum, Melktöten, Pätzitrappel, de Möschen in der Kirscheböhm und Schüren du Rappel. Vom Kuhstall kam dat diebe Mu. Um Schulhof nahm den Gänger, du tischen mehr Mur, Tun und jedes alte Hänger. Wat wohn die jäusne freche Trop, dat Jovenschratelei, komm immer sinds der Wald dort und an der Heck vorbei. De Jäus, die Hand der Hof beschützt, wie Kapitol für Tiden, dem Hof mehr hätt dat nix genützt. Er wurd doch aufgeräten. Ich sinn dat allmehr noch im Drom, ist alles längst verschwungen. Vom ole Hus, der ole Baum, der hätt dat nit verwungen. Kastanienbaum hätt utgedonn, sind staatse Frühjahrskäzen. Er maut nit mir allein durchdonn, an gebrochenem Hetzen. So ist es Leben. Schritt für Schritt meckt alles Platz dem Neuen. Mehrmals, du kann die neue Tiet mich ins der Nachen deuen. Biggeln von Anita Hütten. Ein Hang voll Biggeln und ein Gull, mi Hand wird nicht gebruckt. Du wurd im Sommer noch der Schul geschippelt und gestuckt. Et Jof, ich krieg sie nicht bejehen, Spielregeln für den Spaß. Die Biggeln wurden rot auf klein und bunktem Ton und Glas. Hast du ein Henken voll davon, dat dir dat flott dich lieren, musst du jen mir und schönere han, dann musst du jetzt riskieren. Ich han es doch wo neu gedeht. Dat weht der lieben Jott, warum der Mensch hätt so viel Freud an Biggeln aller Zort. Wie als die Brüder Grimm vertollt. Nee, wo dat weht bekloppt, dat sich in einem Frosch zu Naht und Gold für ein Biggel hätt verkuppt. Du hehlen Herrscher in der Welt, nen Biggel in der Hand und Gold und Silber hergestellt als Zeichen für Erlangt. Für Fußball, Tennis, Golf, Roulette, man biggelte Millionen, Megapers und Perlenkett und leider im Kanonen. Ne Billardtisch, ein Kegelbahn, ne Biggel is us Ed, hiel immer ins D-Biggel an. Dat Stück wird nix mehr weh. Kein Sinn. Der Mensch war jen perfekt, wie ein Begel, glatt und rund, sind Eck und Kanten togedeckt. Kein Sinn, das ist der Grund. Dülderballad von Anita Hütten. Funk neulich in der Kormelskist,
so'n bunte drechselt Kegelken, und holt im Fude Nägelken. Dat hat halt lang sich utgerest, mehr dummen Rot, von spät no breit, ne Duld ab und mein Kängertiet. Wie ich bekeg dat alte Stück, hun ich verdeckig Späze trappel, und do elektrischen Jarappel. Der Tiet liebt sich ja zurück. Kommen sie ein Auto, zwei oder drei, hörsch vor der Trolleybus vorbei. Da such ich mich im Tröpken blaren, im Sommer nehmen das um vier um Trottoir eine Duld abschlaren. All Norbern sollten für der Tür, im Userem die alte Stadt, wie sie noch Platz zum Spielen hat. Die Döpkes tanzten über Lätschen, von Brinden, von Pitschkes angedreven, wie ein Balletteus ob einem Tiefen im Hui ein lustig Pirouettchen. Experten hüpften lange rum, Anfänger kippten Döckes hat wohl ne Spaß. Ein Hahn freut an dem Gedünste ja der Aulen, die sie um Dörpel wat vertaulen. An jedem Bös hätt kein Mensch gedäht. Still lädt der Duldop ich zurück und hurden wir der Krach von Hüt. Die Hölpen von Anita Hütten. Hölpen, die det der kind jeven, wie viel schwörder wird das Leben? Hölpen, locker oder stramm, holen die Kledage zusammen. Jeder Mensch, das ist Natur, hätt eine andere Figur. Hölpen, hölpen Buchsen tragen, wat vom Jödel nicht zu sagen. Wenn die Buchs ob Halbmast steht oder überm Buck nicht geht, hol die Hölpen ut im Kast, dran geknöpft und kick, sie passt. Hölpen von der Goldsackwerke geben dich oft Halt und Stärke. Wenn die Birkes ins Geschmackt, Gleichgewicht jet ut dem Takt, holt dich fest an den Hölpen und du kannst grad ut wird hölpen. Hölpen, hölpen auch beim Denken, musst du ins den Hirns verrenken, dann de Dumen drunter stecken und sie jet noch führen trecken, dann lot schnacken, schon is klar, wat de praktisieren wo. Hölpen, seht ma, wär nit schick. Wär'n auch kein Paradestück. Hölpen passten grad genau bei Schluffen, Piep und Hemmesmau. Wer dat denkt, der mich lädt, der kennt nix von Gemütlichkeit. Der Heimatspruch von Fritz Geldmacher. Wenn wir von unserer alten Heimat kennen, all überall, um Land, auch in der Stadt, die du das jedes Mal so gut gefallen, wenn dann zu hören ist uns bergisch platt. In jedem Wort, das wir mit Inbrunst sprechen, liegt dem verborgenen Stück Heimat drin. Der Heimat, die uns zwingt, mit dem zu brechen, was oft verwirrt hat unseren geraden Sinn. Nicht jeder Satz ist wunderbar geschrieben und hat auch keinen dünkelhaften Schwung, so ehrlich wie uns die Gedanken reben, so gerade ruht, formt Wort für Wort, so derf, wie muss die scharpen Wingen uns packen, so klar, wie manche Maiensonntag ist, so gerade wie unseren ungebüschten Nacken ist auch us Heimatspruch. So ganz gewiss, sie kann uns alles so begrifflich machen, dass wir uns alle immer mehr verstand und für uns alle Heimat ehrlich wagen, durch die wir wieder unter Armut jont. Die Muttersprache kann nimmer richtig lehren. Die sieht im Blut, sie deb im Herzen drin, sie einfach hoch zu holen und zu ehren, bringt unsere Heimat Regen sehen hin.
Unser Heimatdichter, der Fritz Geldmacher, hat nicht nur in Mundart geschrieben, er schrieb auch im Hochdeutschen wundervolle Sachen. Zum Beispiel die Uhr. Die alte Uhr, sie tickt und tickt in nimmermüder Ruh. Das Zifferblatt vergilbt. Es blickt mir unermüdlich zu. Sie hängt dort drüben an der Wand und schlägt die Stunde mir. Viel Stunden, die ich wachend fand, verdanke ich nur ihr. Es waren Stunden voller Glück und Stunden voller Leid. Nicht eine einzige blieb zurück, blieb stehen in all der Zeit. Und immer weiter tickt und tickt die Uhr mein Leben lang, bis ich eingenickt, erlöst von Schmerz und Drang. Hier noch ein Gedicht von einem alten Mann aus Mettmann. Das Artwerk hat es mit veröffentlicht. Thomas Lissy war 86 Jahre und schrieb an die Mutter: Du hast das Größte mir gegeben, mein Dasein, das verdanke ich dir. Du Mutter schenktest mir das Leben, denn du hast Ja gesagt zu mir. Du gabst den Dingen ihren Namen, halfst erste Worte zu verstehen. Du gabst der Welt einst ihre Farben, ließest mich ihre Schönheit sehen. Du kanntest Märchen und Geschichten und sangst mich in den Traum der Nacht. Erzähltest mir von Gott, dem Vater, hast mir das Beten beigebracht. Ich lernte meine ersten Schritte an deiner lieben, guten Hand. Du zeigtest mir die ersten Wunder in einem unbekannten Land. Du hast mir meine Angst genommen, denn wenn ich rief, dann warst du da. Du gabst Vertrauen mir ins Leben, weil ich stets spürte, du bist nah. Wenn du mich ansahst, sah ich Freude und wusste mich von dir geliebt. So lernte ich mein erstes Lächeln, die schönste Sprache, die es gibt. Was du gabst, kann ich dir nicht vergelten. Zu klein ist meine Kraft dafür. Drum kann ich nur das eine sagen. Hab Dank und Gott vergelt es dir. Wie schön man in Mundart schreiben kann, auch über die Mutter, zeigt Fritz Geldmacher. Er schrieb ein Gedicht, De Mutter. Se hätt us in Leben gedraren und für us genähnt und gestrickt, et oven für oven dus blaren, de Boxen und Blusen geflickt. Se hätt in wer weit wie viel Wegen mit us geübt und probiert, bis wir et jon und et spreken und singen und beten geliert. Sie ist mit us spazieren gegangen und hättest du Blumen gezeigt, hätt oft in den Nächten den Langen sich über das Bettchen gebeugt. Wie jen an wir bei ihr gesäten, wenn sie Geschichten vertaut, wie rasch han wir alles verjeten, wenn wir uns wat angestaut. Dat Beste, dat war für de Blaren, sie selber stung immer zurück und Mozus uns schlaren, ich denk an de Mutter so dück. Sie hätt us in Leben getragen und nie an sich selber gedeiht. Sie hättet verdient, dat wir sagen, hey bin ich, sag, gehst du zu reit?